Liebe und eine Frage Ein Fremder des Abends zur Türe kam und sprach mit dem schönen Bräutigam. Grün weiß der Stock in seiner Hand, sorgsam getragen die Last daran. Mehr als Lippen die Augen fragen nach einem Obdach diese Nacht und wenden den Blick hinab die Straße, die kein Fenster leuchten macht. Der Bräutigam trat zum Vordach hinaus mit einem »Lass den Himmel schauen und fragen, wie die Nacht wird sein, Fremder, du und ich allein.« Im Hof die Blätter des wilden Weins und blau sind des wilden Weins Trauben, Eins sind Herbst und Winter im Windeswehen. Fremder, ich wüßte es nur zu gern. Übers Feuer beugt sich die Braut alleine in dem dämmernden Haus, Rot ihr Gesicht vom glühenden Herd und von dem, was ihr Herz begehrt. Der Bräutigam sah auf den modernden Weg und sah im Innern doch nur sie und wünschte in goldne Schatulle ihr Herz, die ein silberner Schlüssel schließt. Der Bräutigam hätt gerne gebrochen ein wenig Brot, es ihm zu reichen, den Armen gern ein Gebet gesprochen und eine Verwünschung gern den Reichen. Doch warum nimmt sich einer heraus und trägt das Leid ins bräutliche Haus, Um zweien die junge Liebe zu stören? Das wüßte der Bräutigam nur zu gern.